Hello, everybody. Good evening euch alle. Ich wünsche einen guten Abend und begrüße Sie recht herzlich in diesem Moment. Right now. Wie sagt man? Sofort jetzt. Hier, ich will als erste berichten eine geschichtliche Fakt für die allgemeine Bildung, basic knowledge. Well. Wer waren denn die ersten drei Politiker von der Gesellschaft? Of course. So man sagt, oder? Die Heilige Drei Kings. Und was haben sie gemacht? Hört, hört. Sie haben niedergelegt ihre Arbeit, zogen eine schöne Gewand an und sind gegangen auf eine große Reise. Und was ist passiert? Sie haben Jesus gefunden. Also schmeiß die Arbeit hin und geh auf deinen Weg. Scherz, it was just a little joke. Excuse me, Entschuldigung. But well, schlussendlich, wir kennen sie alle, dieser nice guys, diese gute Mann. Und for next, für heute eine ganz besondere Rule of the Mother Nature, of Mutter Natur. Ich meine die Regel natürlich. Hört, hört. Ha. Ja, so it is. Ha. Du musst nicht mit jedem diskutieren. Like a bee, ich meine die Biene. Ich meine, der verschwendet sie auch nicht dass ihre Zeit, um eine Fliege zu, wie ist es, explain, erklären, genau. Ja, zu erklären, dass die Honig besser schmeckt als die Scheiße. Ja. Oh, sorry for that one. Aber sie macht da wirklich nicht, oder? Also, warum auch? Amen, Amen. Wenn der Mensch ist leise und hört hin, in diesem Kontext, I mean, er kann die Insekt flüstern hören. Darum horche immer gut an ihn. I guess you got it. Ah, ich denke, du hast schon verstanden. Oder? Folks, morgen ich gehe mit meinen alten Freunden in das Wälder vor der Fuchsjagd. Dieses Mal wieder mit den Hunden für die Hilfe. In diesem Sinne, Weidmanns Heil und schon today, für heute, ich bringe dir königliche Grüße für deinen Tag. Bis bald, let's be königlich and bless everything oder segnen die Land und ihre Tiere und Mensch darauf. So, glaube ich, sagt man, oder? Hört, hört.